Auto. Wir wohnen nicht weit weg. Du, das kannst du sein lassen. Das wird kacke, glaub ich. Meinst du? Ach Mensch, wenn, dann sieht's keiner. Ja. Ach du, ist ja noch. Das ist der alte. Schlag ein. Ich geh dann da hinten mit der Teeküche und dem Blühwein. Nimm dir die Klamotten auch runter. Das passt doch ja nicht. Hey, was hast du da nicht drauf? Ich hab's da nicht drauf. Soll ich die mit nach vorne gehen? Ja. Hey, heut kann man. Siehst du was? Ich hab's da nicht drauf. Was? Der Götter hat das nicht. Ach, wir haben's. Als ob die sich das eh auskommt. Hallo, sonst wollen sie sich hier nicht wach machen. Wer könnte leider nicht unter dem Buben spielen. Ich hab's in die Flut. Ja, wer ist das? Ich hab dir das gemacht. Komm, ich hab' dir das mal raus. ZDT, ich hab' ein Auto dabei. Ich hab' dir was. Ich hab' dich... Ich hab' dir rausgebrochen. Ich hab' hier rausgebrochen. Was ist denn hier? Ach ja, spür? Ich hab' das Gefühl für mich. Vielen Dank.